übrigens der letzte Starter der Vorrunden aus Frankfurt. Macht einen Riesenlärm für Dennis Christmann! Das hier ist mein Pokergesicht, bei dem ich aufgeregt bin. Kleine Einsicht. So, los geht's. Sobald ich mit meinem Finger schnipse, geht der ganze Slam von hinten nach vorne. Weil ich ein bisschen Einstiegs verrechnen. Dankeschön für den Applaus. War echt nett. Schön, dass ihr alle mit zugehört habt. Sorry, Eddie, dass es nicht der lustige Text war. Wenn ich weiterkomme, werde ich den als nächstes bringen. Und wir trennen uns. So nimmt der Streit seinen Lauf. Die Tränen lösen sich vom Boden und steigen herauf. Sie fließen allesamt meine Wange hinauf. Nun ist sie trocken. Und die erste Träne tritt langsam heraus. Es ist laut. Und wir sind wieder am Streiten. Und so meisterhaft darin, uns im Ton zu vergreifen. Ganz im Ernst, wir nehmen uns beide nicht viel und kritisieren genau das, was uns einst mal gefiel. Ein Scherbenhaufen hebt sich vom Boden zur Wand, setzt sich zusammen zu einer Vase und fliegt in deine Hand. Wir spüren es beide, es ist nicht mehr tragbar. Liebe macht blind und wir sehen glasklar. Der erste laute Schrei, nichts als Wellen im Raum, doch jedes Wort hat mehr Wucht als eine schellende Faust. So schwingen sie zurück entlang an Lippen und Zunge und sind nun nicht mehr als heiße Luft in meiner Lunge. Jetzt diskutieren wir über belanglose Sachen. Beim Beenden ist das Schwerste, den Anfang zu machen. Aus der Diskussion wird ein normales Gespräch. Ich stehe auf und begrüße dich, während ich gehe. Zieh die Tür ran und schließe sie auf. Dreh den Schlüssel einmal um und ziehe ihn raus. Steige die Stufen nach unten, rückwärts durch das Treppenhaus. Denke ans Gespräch gleich und mal mir alle möglichen Enden aus. Ich spüre die Distanz, sie steigert sich täglich. Und jeder versucht, das zu ändern, scheiterte kläglich. Dabei ist unser Einsatz nicht wenig. Unser Herz ist das, was sich im Treibsand verewigt. Doch ich weiß, wir geben uns nicht auf, kämpfen bis zum Ende, nehmen Tränen auch in Kauf. So nimmt doch immer das Leben seinen Lauf. Und ich schwöre, wenn ich falle, ich stehe wieder auf. Der letzte Streit, er geht immer wieder los. Dabei ging es nur um Kleinigkeiten, noch spielen wir sie hoch. Doch vielleicht macht gerade das es so schwer. Denn dadurch wird uns bewusst, dass zwischen uns passt halt nicht mehr. In den nächsten Wochen nähern wir uns an, lernen uns wieder lieben. Jeder Hass verblasst, als kennen wir nur Frieden. Unser letztes Treffen ohne Hass, ohne Streit und dein letztes Lächeln für so eine ewige Zeit. Deine Blicke werden ehrlicher, ich spüre es sehr. Die Enttäuschung der nächsten Wochen, ich fühle sie nicht mehr. Für mich gibt es nur dich, danach kommt lange nichts. Nein, mal im Ernst, danach kommt lange nichts. Die Bräune war verblasst, so wie die Erinnerung. Beides kommt zurück, die Freude bleibt im Hintergrund. Unser erster Urlaub, wir haben uns so gefreut. Jetzt nach der Rückkehr ist beide nur bereut. Wir steigen in ein Taxi, fahren zurück zum Flughafen, haben beide echt genug, wollen nach Hause nur schlafen. Als wir ankommen, steht der Zähler bei 4. 2 Wochen waren genug, willst grad nicht reden mit mir. Schweigend legen wir unseren Koffer aufs Gepäckband zurück, steigen ins Flugzeug, klatschen für den Kapitän, Landung geglückt. Wir heben ab, unser erster Urlaub ist vorbei, der Anfang vom Ende. Was für eine schreckliche Zeit. Wir sind im Hotel und packen unsere Sachen zusammen. Ich bin so angepisst von allem, mir ist das Lachen vergangen. Ich liebte deine Macken, sie machten dich so liebenswert. 2 Wochen später, aber ich hasse sie so sehr. Doch nun vergeht die Zeit und wir verdrängen Schmerz. Aus der inneren Kühle wird ein brennendes Herz. Aus dem Stressen und Hassen wird ein Lächeln und Lachen. Wir sind wie verliebte Kinder und rennen durch Gassen. Die Zeit vergeht so schnell und wir Hand in Hand unseren ersten Abend zusammen am Strand entlang, um kurz danach einzuchecken. Und ich schwöre, die Sonne kommt nicht an gegen das Strahlen von deinem Lächeln. Ab zum Flughafen, der Urlaub beginnt. Und wir sind so aufgeregt, wie unsere Zimmer wohl sind. Ich trage deinen Koffer und trage dich auf Händen. Und wünsche mir, niemals soll der Abend hier noch enden. Nun sind wir im Flieger, schweben auf Wolke 7. Fliegen immer tiefer, Ohren fangen an zu piepen. Du schaust mich an, alles ist so neu für dich. Dein erster Flug und ich hoffe, du bereust sie nicht. In den nächsten Wochen planen wir den Trip. Spanien, Türkei, Dominikanische Republik. Wir wägen alles ab, doch eins ist für uns ganz klar. Der Urlaub wird perfekt. Warum? Weil wir zusammenfahren. Ich schlafe jede Nacht bei dir. Du nennst mich stolz dein Freund. Ich bleib so gerne wach, um zu sehen, wie du träumst. Deine Augen öffnen sich. Du legst deinen Kopf auf meine Brust. Ich sage gute Nacht. Gib dir davor einen Kuss. Der Satz an diesem Abend, er bedeutet viel für mich. Du antwortest mir, ich dich auch. Ich sag das erste Mal, ich liebe dich. Ich stand schon im Raum, aber keiner wagt es auszusprechen, weil die falsche Antwort hieß, aus diesem Traum hier auszubrechen. Die nächsten Wochen wohl die schönsten Schmetterlinge in meinem Bauch. Der erste Sex, der erste Kuss, das erste, komm mit zu mir nach Haus.
Das erste Treffen mit deinen Eltern. Ach Gott, ich war so aufgeregt. Ein Schlag am Telefon, weil keiner hat gern aufgelegt. Alles ist so spannend und dieses Gefühl neu für mich, neu für dich. Ob das mit uns was Festes wird, das wirst du ja heute noch nicht. Doch wir verstehen uns wunderbar. Bei dir kann ich mich selbst entfalten. Will zeigen, wie sehr ich dich mag. Will andauernd nur Händchen halten. Unser erstes Date ist nicht besser als geplant. Der Ober steckt mir Geld zu und fragt mich, wer zahlt. Die leeren Teller füllen sich, der Hunger kommt zurück. Du stehst auf, während ich den Stuhl zum Tisch hinrück. Zwei Tage vorher, ich zück einen Zettel raus, freue mich im Keks. Deine Nummer steht da drauf. Du nimmst ihn in die Hand, setzt den Stift ab. Die Tinte verschwindet und leer ist das Blatt. Ich frag nach deiner Nummer, würde ich gerne noch mal sehen. Und dein Lächeln verrät, du würdest sie mir geben. Findest mich ein bisschen süß, doch auch ein bisschen lächerlich. Denn wie ich dich angesprochen habe, das verrate ich hier mal besser nicht. Ich gehe auf dich zu, springe über meinen Schatten. Vielleicht wirst du dich freuen, vielleicht mich nur aus Lachen. Unsere Blicke treffen sich, du strahlst so wie das Licht. Unsere Blicke verlieren sich und wir kennen uns noch nicht. Ich werde hier gleich einen Text bringen über die Liebe. Es geht um meine Liebesgeschichte von Anfang bis Ende. Und ich denke, das kann jeder von euch nachempfinden. Danke.